अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ुव्वत क़ुदसी ने अरब के रहने वाले मुशरिकीन की वो काया पलटी कि उन्हें एक खुदा की इबादत करने वाला और हमा वक्त उसके ज़िक्र से अपनी ज़ुबानों को तर्क करने वाला बना दिया। उन लोगों ने अपने आका व मुता की पैरवी में अपनी रातों को अल्लाह ताला की इबादत करते हुए गुजारना शुरू कर दिया। उन लोगों ने जहाँ अपने हक़ में हज़रत सल्लल्लाहु die Zeichen der Annahme der Gebete gesehen und haben den heiligen Propheten gefolgt, indem sie selbst diese Zeichen gesehen haben und haben an Gott geglaubt, der auf ihn vertrauend, der sie dazu gemacht hat, dass sie auf ihn vertrauen und auf ihre Gebete vertrauen. Und sie haben einen solchen hohen Rang erreicht, wo sie jeden Tag die Zeichen seiner Macht gesehen haben. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallams Anwesenheit hat ihnen die Eigenschaften Gottes vor Augen geführt. Diese Gebete, die sie gebetet haben, haben ihnen die Zufriedenheit Gottes eingebracht. Und sie waren mit ihrem geliebten Gott so zufrieden, dass sie jedes andere Weltliche nicht mehr beachteten. Und sie sind für diejenigen, die nach ihnen gekommen sind, zu einem Beispiel geworden. Durch den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam haben wir von Allah diese Gewissheit erlangt, die wir in einer Überlieferung erwähnt finden von Hazrat Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, welcher uns überliefert,
Ich habe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hören. Der heilige Prophet hat gesagt, ich habe meinen Herrn über meine Sahabas befragt. Und Allah hat mir daraufhin geantwortet, O Muhammad, deine Sahaba sind in meinen Augen solch eine Gruppe wie die Sterne am Himmel. Manche sind leuchtend, mehr leuchtend als andere, aber Licht haben sie alle. Sie haben in ihrer Einfachheit sind in ihrer Einfachheit dir gefolgt und haben Führung erlangt. Hazrat bin Khattab hat auch weiter gesagt, dass Hazur sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, meine Sahabas sind wie die Sterne. Unter ihnen, wen immer sie auch sehen und folgen, werden sie Führung erlangen. Diese leuchtenden Sterne gaben dieser Welt Licht und Führung und haben der Welt die Botschaft des Islams überbracht. Sie haben eine ganze Welt Gott nahegebracht, außerhalb von Arabien auch, wo die Sahabas hingegangen sind. Und das Vertrauen auf Allah und der Glaube und durch Gebete sind durch ihre Händearbeit Wunder und Zeichen gesehen worden. Große Mächte, welche diese Führung auslöschen wollten, welche sich vorgenommen hatten, sie zu vernichten. Als sie ihnen begegnet sind, haben sie zu Gott gebetet und die Annahme ihrer Gebete gesehen. Und als sie mit diesen Kräften zusammenstoßen, den gegnerischen, sind sie im Kampf beispielhaft gewesen und einige Beispiele möchte ich Ihnen vorlegen. Als der Krieg gegen Persien stattfand, waren alle gegen Düstal angetreten und die Bewohner von Persien, Hammers und die persischen Kräfte und die in den Bergen wohnten und die Heere, die von Khandar waren, sie alle hatten sich versammelt und der Anführer von Basra wurde zum Führer der Herrscharen erwählt. Abu Sabra wurde eingesetzt und die Muslime haben monatelang gegen sie gekämpft. In dieser Schlacht hat Hazrat Bara bin Malik, Hazrat Anas bin Maliks Bruder, ist er zum Märtyrer geworden. Über ihn wurde gesagt, er hat 100 Mal angegriffen und beim letzten Mal ist er gefallen. So wie er, Mirza bin Sar, Orqa bin Sor und Al-Kufar, viele von ihnen sind gefallen. In der Schlacht von Tustar haben die Gegner 80 Mal angegriffen. Es war eine große Schlacht. Die Muslime haben Hazrat Umar gefragt, oh, du Führer der Gläubigen, schwöre uns, dass Allah uns den Sieg geben wird. Und er betete, Allahumma azimhum lana wastashadni, o Allah, gib uns den Sieg gegen sie und lass mich im Kampf sterben. Er sagte, Mustajabu Dawat war es, dessen Gebete angenommen wurden. Und danach hat Allah den Muslimen den Sieg gegeben und hat sie in Khandar einmarschieren lassen. Und sie haben die Stadt eingenommen. In eine andere Überlieferung, es ist überliefert Saad bin Abu Waqas bezüglich. Es ist im 18. Jahr nach der Hijra. Bawan und Saad bin Waqas waren die Anführer. Jarrah bin Sana bin Nasri und kam zu Hazrat Umar und hatte Beschwerden gebracht. Zu Hazrat Umars Zeit war Muhammad bin Muslers Aufgabe, dass wer immer sich beschwert, er die Beschwerden untersuchen sollte. Und er ging mit Saad und befragte sie über die Al-Kufr. Und für wen immer sie fragten, sie alle lobten ihn, außer diejenigen,
Außer einer Gruppe, sie waren stumm und sagten nichts. Diese Art ist auch eine Weise, die entgegen der Wahrheit ist. Denn wenn jemand etwas Schlechtes getan, denn das bedeutet, dass wenn jemand etwas Schlechtes beschuldigt wird, dass man das unterstützt. Wie auch immer, Maslow bin Abis von Bani Abis kam dorthin und er wurde gefragt, Asama bin Qatada. Asama bin Qatada hat gesagt, Allah ist ein Zeuge, er verteilt nicht richtig und er entscheidet nicht gerecht und er beteiligt sich nicht am Kampf. Daraufhin hat Saad gesagt, oh Allah, wenn er nur scheinbar da ist, das sagt, und wenn er nur so tut, als wenn, dann gib ihm Blindheit und lass seine Nachkommen in die Irre gehen. Er verblindete daraufhin und Zwietracht wurde gestiftet zwischen den Gruppen und das ist die Wirkung von Gebeten. Hazrat sallallahu alaihi wasallam wurde von Allah auch die frohe Botschaft gegeben, dass nicht nur das ist, dass die Menschen, die hier vor unseren Augen sind, die wie leuchtende Sterne in deiner Umgebung erstrahlen, dass sie zu einer Quelle der Führung werden für die Welt. Ihre Gebete, die ich deinetwegen erhöre und im Rang erhöhe, das ist das, was du begonnen hast, und das wird nicht aufhören, sondern, o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ich gebe dir die frohe Botschaft darüber, dass auch in deinem Umfeld Akhirin sein werden, die späteren, die dazukommen werden, die bis jetzt noch nicht getroffen sind, aber die durch der Folgung deiner Führung unter ihnen eine Revolution hervorbringen werden, eine spirituelle. Auch sie werden zu Zeichen für die Annahme von Gebeten werden, und auch die, die an ihn glauben, werden solche Zeichen hervorbringen können durch die Gnade Gottes, erwirken können durch die Gnade Gottes. Heute, wenn wir in der Jamaat derer sind, die dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam folgen, und da unten gibt es viele, die solche Menschen sind, die die Zeichen der Annahme von Gebeten uns erwirken, die zu einer Quelle der Führung und der Stärkung des Glaubens werden. Solche einige Beispiele möchte ich Ihnen vorlegen. Das erste Beispiel, Hazrat Maulana Ghulam Rasul Raje ki hai. Er sagt, Molza Dudra, wo unser was am Janub-Fluss ist, als ich dorthin ging, war der dortige Mullah Muhallab Alim, hat er die Leute abgehalten, davon mir zuzuhören, und hat eine Fatwa des Unglaubens gegen mich ausgesprochen. Und letztendlich hat er einen Mirza Maskur Jainul Khan für sich eingenommen, der Einfluss hatte auf alle Bewohner dort. Er hat ihn so für sich eingenommen, dass der sich vorgenommen hat, mich zu töten. Und mir wurde die Nachricht gesandt, dass wenn ich mein Leben retten will, dann soll ich verschwinden. Als ich diese Nachricht hörte, habe ich mich zum Gebet aufgestellt und habe zu Allah gebetet. Dann hat mir Allah Jinnem Khan und dem Mullah bezüglich eine Nachricht gegeben. Die ist auf Arabisch. Danach habe ich am zweiten Tag erfahren, dass Jinnem Khan schwer erkrankt ist und dass der Mullah wegen schlechten Benehmens von seiner Moschee hinausgeworfen wurde.
Jibun Khan wurde so krank, dass er innerhalb von wenigen Tagen von einem jungen, starken Mann zu einem geschwächten, dürren Gerippe geworden ist, der nicht mehr darauf hoffte, überhaupt zu überleben. Und er sagte, ich fühle, dass solche Messerstiche auf der Weise, wie ich mir Masood Raja angedroht hatte, dass ich das mit ihm machen werde. Und er sandte seine Verwandten zu mir, dass er für ihn um Vergebung, dass ich um Vergebung flehe bei Gott für ihn. Seine Verwandten kamen zu mir und der Mullah hatte versucht, sie aufzuhalten. Und er brachte den Ältesten des Dorfes, jedenfalls ging der Älteste zu meinem Vater und sagte, und auch mein Onkel war dabei, Ilham Din Sahib. Und die ganzen Verwandten haben ihre Hüte abgenommen und haben sie mir zu Füßen gelegt und haben gesagt, wenn ihr uns vergebt und mit uns kommt, dann erst werden wir die Hüte wieder aufsetzen. Mein Vater und mein Onkel haben sich dann dafür eingesetzt, dass ich ihnen vergebe, und letztendlich habe ich meinen Älteren folgend die Verwandten begleitet. Und er setzte sich auf und sagte, ich bereue, und weinte ganz fürchterlich und bat mich, um seine Vergebung zu beten. Jibun Khan, welcher in dieser und alle die Hoffnung aufgegeben hatten, dass er gesund werden würde, waren erstaunt, dass solange wie ich da war, es ihm sehr viel besser ging. Aber als ich dann wegging, wieder nach Hause ging, kehrte seine Schwäche wieder zurück, und seine Verwandten kamen nochmals zu mir und sie baten mich, bitte bleiben Sie hier, so lange, bis er nicht vollständig wieder genesen ist. Und gehen Sie nicht zurück in Ihr Dorf, bitte, vorher. Maulvi Sahib sagt, Muhammad Alim Sahib, und als sie hörten, dass ich wieder zurückgekehrt war, begannen sie zu schimpfen und sagten, dass diejenigen, sagte, dass, was kann dieser Mirzai schon für ihn tun? Als ich das hörte, betete ich zu Allah in voller Inbrunst. Nicht einmal eine Woche oder 10 Tage waren vergangen, und der Khan Sahib wurde gesund. Dieses Zeichen wurde nicht nur von den Leuten, die im Dorf wohnten, sondern auch in der Umgebung sprach es sich herum, und die Menschen sprachen darüber. Und alle sagten, Mirza Sahib ist also eine große Persönlichkeit, dessen Gebete solch eine Macht haben. Danach hat die mächtige Hand Allahs den Mullah erfasst und hat ihn mit solcher Plage geschlagen, dass die Hälfte seines Körpers völlig schwarz wurde und er über kurze Zeit danach auch verstarb. Eine andere Begebenheit berichtet Maulana Ghulam Rasul Sahib, dass Maula Jamud Gola, das in einiger Entfernung von unserem Dorf war. Die Landbewohner dort waren oft bei uns, und als sie die Nachricht von Jivan Khans wundervoller Erkrankung und Genesung hörten, kam Khan Muhammad, ein Landbesitzer, zu meinem Vater und bat ihn, mein kleinerer Bruder Jan Muhammad ist seit langer Zeit erkrankt. Können Sie bitte mir Ghulam Rasul Sahib bitten, dass er für einige Zeit bei uns wohnt und für ihn betet, damit Allah auch ihm Genesung gewährt.
Auf Anweisung meines Vaters bin ich dann dorthin gegangen, habe Wusu gemacht und habe mit dem Gebet begonnen für seinen Bruder. Nachdem ich Salam gemacht habe, habe ich ihn gefragt, wie geht es deinem Bruder? Und er sagte, das Fieber ist weg und er hat auch leichten Hunger, sodass in wenigen Tagen sein geschwächter Körper wieder gestärkt wurde und er gesund wurde. Nachdem sie dieses Zeichen gesehen haben, dann in den haben die Menschen ein wenig Sympathie in ihren Herzen gefühlt, aber nicht ein einziger hat Bad gemacht. Das Ergebnis davon war, dass Allah zu mir gesagt hat, die Patienten, denen Genesung gegeben wurde, wurde nur gegeben, Gesundheit gegeben, damit sie zu einem Zeichen werden für die anderen. Und wenn keiner von ihnen Ahmadiyyat annimmt, dann werden sie beide in ihren Gräbern sein bis zum 19. Schabbat. Ich habe das aufschreiben lassen und habe das in manchen Nicht-Ahmadis im Dorf gegeben zur Aufbewahrung und ihnen gesagt, dass sie diese Prophezeiung nicht bekannt machen sollen, bevor nicht jemand von den beiden gestorben ist. Ich habe das auch in den Zeitungen von Qadian verbreitet. Der Ramadan-Monat ist vergangen und da, wo die beiden gesund geworden waren, haben die gleichen Krankheiten sie wieder erfasst. Und genau in der Nacht zum 19. Schaban sind sie gestorben. Und die Ghair-Ahmadis waren so erstaunt, als sie davon gehört hatten. Und als ihnen noch erstaunter waren sie, als sie von der Prophezeiung hörten. Aber trotzdem hat nicht ein einziger Bad gemacht, dieses Zeichen sehend. Abdurrahman Sahib, welcher in einer Sikh-Familie groß geworden war und nach der Wahrheit suchend Ahmadi geworden ist. Nachdem er Ahmadi geworden war, machte er sehr, sehr gerne Tabligh, obwohl das sowieso eine Eigenschaft der Sahabas war, dass sie keine Möglichkeit ausließen, Tabligh zu machen. Aber Sardar Abdul Hamid Sahib widmete dem ganz besondere Aufmerksamkeit. Der eine Grund dafür war, was wir in der Überlieferung finden, ist, dass Allah Ta'ala ihm gesagt hatte, dass sein Alter auf ein bestimmtes Alter festgelegt ist, sein Leben. Als diese Zeit abgelaufen war fast, bat Master Sahib in Gebeten Allah, weinend und flehend, O du Herr über Leben und Tod, meine Kinder sind noch in der Ausbildung, ich habe noch so viele Verantwortungen, die mir noch auferlegt sind. Bitte verlängere mein Leben. Er sagt, ich habe gerade mal 2 Minuten gebetet, als er eine Prophezeiung bekam von Allah. Allah Ta'ala gibt den Menschen ein längeres Leben, die für die anderen Menschen zu einer Gnade werden. Und ich überlegte, dass Allah am liebsten es mag, wenn man Tabligh macht. Und er hat sich daraufhin tagtäglich dem Tabligh verschrieben. Und über das Alter, das ihm vorher gesagt wurde, hat er viele Jahre hinausgelebt. Wie ich schon vorher sagte, die Sahabas haben nie eine Möglichkeit ausgelassen, Tabligh zu machen. Und dem sollte auch jeder Ahmadi Aufmerksamkeit widmen. Im Zusammenhang mit der Annahme von Gebeten schreibt er auch, dass 1908, als er in Central Training College Lahore lernte, waren mit mir Hindu, Musulmanen und auch 3, 4 Christen. Sie studierten alle das Gleiche. Unter ihnen war auch ein Pathan, Yusuf Jamaluddin. Er war an einer christlichen Schule Schulleiter. Er lud mich eines Tages ein zum Tee in seine Schule und sagte, Sie haben gut getan, dass Sie den Sikhismus hinter sich gelassen haben und Muslim geworden sind. Jetzt gehen Sie noch einen Schritt weiter und werden Sie Christ. Was werden Ihnen die Muslime, wenn sie ausgestudiert haben, an Lohn geben? Ich werde Ihnen 300 Rupien geben. Von den Muslimen werden sie höchstens 40, 50 oder höchstens 100 Rupees bekommen. Ich habe ihm geantwortet, ich
Glaube an den lebendigen Gott. Wenn Sie mich an einen lebendigen Gott, mit dem lebendigen Gott verbinden, dann werde ich Christ. Yusuf Jamaluddin fragte, was meinen Sie mit lebendiger Gott? Ich sagte, in der Bibel steht, wenn man an die Tür klopft, wird geöffnet. Wenn man sucht, wird man Gott finden. Und im Koran steht auch, die zu ihm flehen. Wenn man im Flehen zu ihm betet, antwortet Allah. Wenn diese Gabe auch im Christentum vorhanden ist, dann werde ich Christ. Er antwortete, in den Vedas und in der Bibel und im Koran steht doch, dass es keine Offenbarungen mehr geben kann nach dem Koran. Und er sagt, Gott kann hören und sehen, aber er spricht nicht. Ich antwortete, das Wesen, das sehen und hören kann, kann auch sprechen. Ich sagte, gerade eben habe ich eine Offenbarung bekommen. Und Master Abdul Rahman Sahib hatte gerade eine Offenbarung erhalten von Gott. Ihm wurde die erste Frage bekannt gegeben, die in den Prüfungen kommen wird. Die anderen sagten, wir haben nichts gehört. Und ich habe gesagt, daraufhin, euer Blut ist nicht rein. Gehen Sie nach Qadian und lassen Sie es dort reinigen, dann können auch Sie Offenbarungen hören. Den 3., 4. Tag danach habe ich gelegen in meinem Bett und habe wieder eine Vision gehabt, in der mir die ganze Prüfungsfragen gegeben wurden, aber ich konnte mich nur an die erste Antwort erinnern. Ich habe das meinen Mitstudenten mitgeteilt und sie waren erstaunt. Abdul Hamid unter ihnen darunter, der ein Atheist war, er sagte daraufhin, dass es einen Gott gibt. Manche sagten, das ist Zufall. Wir haben noch länger darüber diskutiert und dann haben alle gesagt, zeig uns noch mehr. Ich habe darauf geantwortet, okay, ich bete. Allah ist der Herr. Vielleicht zeigt er mir noch etwas Verborgenes. In den nächsten Tagen wurde mir offenbart, es ist ein Junge, es ist nicht ein Mädchen. Und in den Tagen war bei mir zu Hause, stand eine Geburt an und meine Mitstudenten, die Hindus und Christen waren, sie erkundigten sich in Qadian über den Zustand in meiner Familie und sie erfuhren, dass eine Geburt anstand. Nach 3, 4 Monaten kam von zu Hause ein Brief, Sardar Abdul Rahman Sahibs Haus ist ein Junge geboren worden. Daraufhin habe ich alle eingeladen und sie haben gesagt, und ich sagte, wenn ihr in euren Kirchen oder Mandars oder Gurdwara betet und etwas fragt und ihr habt keine Antwort darauf bekommen, dann müsst ihr verstehen, dass ihr nicht Gott angebetet habt, sondern nur ein Abbild von ihm angebetet habt. Ich habe ihnen gesagt, die Prophezeiung, die ich durch die Annahme meiner Gebete euch geben konnte, das müssen sie bezeugen. Yusuf Khan und Itarji und die Christen waren, haben Ausreden darauf gesucht. Ich habe ihnen gesagt, wenn Sie das mitbezeugen, werden Sie in Ihren Prüfungen Erfolg haben oder nicht. Ansonsten nicht. Als das Ergebnis der Prüfung herauskam, waren es die beiden die einzigen, die ihre Prüfung nicht bestanden hatten. Master Abdul Rahman Sahib und so wie er war Maulvi Abdul Karim Sahib, das in der Schule Master Sahib lehrte. Und plötzlich war er sehr beunruhigt und lief auf und ab und begab sich zum Fenster und betete. Und als ich mich erkundigte, sagte er, ich sage es dir später, ich habe ein Problem, das werde ich dir später sagen. Nach ein paar Stunden rief er mich in sein Büro. Der Postbote hatte einen Brief gebracht. Und in dem Brief stand, sie haben mir meinen Unterhalt nicht geschickt und ich bin in Schwierigkeiten. Was deshalb sagte, ich habe keine Hoffnung, dass ich von irgendwoher Geld bekommen könnte. Und er betete, oh Allah, mein Sohn ist im
im Ausland, er hat kein Geld und ich hätte ihm das Geld schicken müssen. Bitte gib mir auf deine Weise das Geld. Und kurze Zeit später hatte er auf wundervolle Weise Geld erhalten und konnte das Geld schicken. Hazrat Muhammad Sher Ali war auch jemand, der ganz besonders viel betete und besonders war er bekannt dafür, dass er immer für die betete, die in Prüfungszeiten waren und Examen hatten. Hafiz Abdul Rahman Batalvi zum Beispiel berichtet, dass Hazrat Maulvi Sher Ali Sahib die Gewohnheit hatte, dass wann immer die Prüfungszeiten begannen, Maulvi Sahib ohne Ausnahme tagtäglich dorthin in die Universität ging und für all die Studenten ganz intensiv betete. Wenn alle die Studenten in die Halle kamen für die Prüfungen. Einmal war er schon weggegangen von dort und ich bat ihm, oh, Maulvi Sahib, meine Tochter wird in Philosophie ihre Prüfungen haben. Er kam sofort mit mir in die Universität, wo meine Tochter studierte und betete für meine Tochter lange und intensiv. Und er war ganz vertieft in sein Gebet und danach sagte er, deine Tochter wird erfolgreich sein. Und sie war im ganzen Bezirk Guldarspur mit den besten Prüfungsergebnissen. Chaudhry Abdul Mujib Sabsyal berichtet, dass 1943 er in seiner 10. Klasse Prüfung saß, aber wegen einer schweren Krankheit konnte er 5-6 Monate nicht richtig studieren und er war besonders besorgt bezüglich seiner Prüfungen. Zur damaligen Zeit war er in Baitul Zafar Koti von Chaudhry Zafrullah Khan Sahib und Hazrat Maulvi Sahib war im Gasthaus und arbeitete dort an der Übersetzung des Korans. Maulvi Sahib übersetzte den Heiligen Koran ins Englische. Hazrat Maulvi Sahib Gesad und Gurabal Sahib hatten eine ganz besondere Beziehung und deswegen wusste er über meinen Zustand Bescheid und er wünschte sich sehr, dass ich die 10. Klasse Prüfung ablege. Ich ging dann also spät und schrieb mich ein in die Prüfung und er sagte, nach der ersten Prüfung sag mir Bescheid. Ich werde für dich beten. Sei völlig unbesorgt und gib deine Prüfungen. Als ich die Englischprüfung abgelegt hatte, war ich so hoffnungslos. Hazrat Maulvi Sahib habe ich das gesagt. Ich glaube, ich habe nur 1-2 Antworten geben können. Er war inzwischen schon zu Hause und hörte, was ich berichtete und lächelte und sagte, ich habe für dich ganz besonders gebetet. Mir wurde mitgeteilt, sage Mujid, dass er wenigstens seine Studentennummer doch aufschreiben sollte auf seine Prüfungspapier. Den Rest werden wir dann schon sorgen für. Also und er sagte mir, solange nicht das Ergebnis bekannt ist, soll ich das niemandem gegenüber erwähnen. Meine ganzen Prüfungen waren auf die gleiche Weise. Ich hatte nicht von einer einzigen Prüfung die Hoffnung, dass ich sie bestanden hätte. Aber als das Ergebnis bekannt wurde, hatte ich 440 Punkte erreicht und habe alle meine Prüfungen bestanden gehabt. Hazrat Maulvi Ghulam Rasul Sahib Raja berichtet, dass Dr. Sayyid Muhammad Hussain Shah Sahib sehr in mich Hoffnungen legte bezüglich der Annahme von Gebeten und auch seine Frau, die Schiitin war, vertraute auch sehr auf meine Gebete und bat mich oft um Gebete. Einmal war sein kleiner Sohn Bashir Hussain, er war 6-7 Jahre alt, sehr, sehr krank. Dr. Sahib hatte ihn mit großer Intensität selbst behandelt und hatte auch andere Doktoren um Rat gebeten, aber die Krankheit des Kindes wurde immer schwerer, so weit, dass er so krank war, dass Dr. Sahib nicht mehr die Hoffnung hatte, ihn heilen zu können und er sich schon vorstellte, wie er sein Kind begraben müsste. In dieser Situation kam die Frau von Dr. Sahib völlig aufgelöst zu mir, um für das Kind zu beten. Ich war von ihrer Bescheidenheit sehr beeindruckt und ich fragte, woher die Stimmen der Klagen kommen. Und sie hörte, dass einige weibliche Verwandte schon zusammengekommen waren, weil sie die Hoffnung für das Kind aufgegeben hatten und klagten. Ich habe gesagt, ich werde beten, aber unter der Bedingung, dass sie alle weggehen vom Bett von Bashir und nicht weinen, sondern beten.
Und ich habe neben dem Bett von Bashir mein Janamas hingelegt und habe angefangen zu beten. Bashirs Mutter sagte mir dann, dass sie sich erinnerte, wie Hazrat Khalifatul Masih der Erste betete und wie er aus dem Zimmer hinausging. Und ich bin hinaus, habe das auch gegangen und gemacht und habe eine alte Dame draußen getroffen und habe in ihren Schoß einen Rupee gegeben als Zadka und sie gebeten, dass sie für das Kind, für den Patienten betet. Danach bin ich sofort wieder zu dem Patienten zurückgegangen und habe mich ins Gebet vertieft und habe die Surah Al-Fatiha mit Aufmerksamkeit auf jedes Wort gelegt und habe sie insbesondere unter dem Aspekt der Heilung gebetet. Vor meinen Augen habe ich dann in meinem Herzen gefühlt, dass Gott seine Macht zeigen wird. Im ersten Rakat habe ich die Surah Yasin gebetet und auch gebetet für das Kind. Und ich war noch in der Sajda, als Bashir Hussain sich im Bett aufsetzte und fragte, wo ist meine Mutter, wo ist mein Vater? Ich habe an seiner Stimme gehört, dass meine Gebete erhört worden waren und habe das Gebet in aller Ruhe beendet. Ich habe ihn dann gefragt, was ist mein Sohn? Und er hat gesagt, ich habe Durst. Ich bin dann hinausgegangen und habe Bashirs Mutter und die Mutter fragte, mit wem haben Sie gesprochen? Ich sagte, gehen Sie rein und schauen Sie selbst. Und als sie hereinging, sah sie, wie Bashir im Bett saß und nach Wasser verlangte. Und sie war Gott so außerordentlich dankbar und hat ihm dann zu trinken gegeben. Hazrat Dr. Said Abdus Sadaq Shahid Sahib, bei ihm war ein Baba, ein indischer Baba. Er hatte dort gearbeitet und er sagte, er ist einmal vom Pferd gestürzt und hatte sich sein rechtes Handgelenk gebrochen. Shah Sahib war deswegen längere Zeit krank und er konnte nicht an einer Gerichtsverhandlung, zu der er wiederholt aufgerufen worden war, als Zeuge aufzutreten, erscheinen. In Chodas war das Gericht und er sollte dort als Zeuge aussagen. Der Magistrat dachte, dass er mit Absicht nicht dort erscheint und hatte ihn dann dorthin beordert und hat seiner Verärgerung Ausdruck gegeben und er ist dann krank dorthin gegangen. Als er beim Magistrat vorbeikam, sah er, in welchem Zustand er war. Und er sagte zu mir, als ich das gesehen habe, war ich besorgt, dass ich vielleicht und ich habe Wusu gemacht und bevor ich zum Gericht gehe, gebeten kann. Ich bin in mein Zimmer gegangen und der Magistrat, um zu beten, der Magistrat hatte seinen Kopf, hielt sich dann am Kopf und sagte, dass er solche furchtbaren Kopfschmerzen hatte, dass die Verhandlung vertagt werden musste und mir die Auslagen für die ganze Reise gegeben wurden und ich wurde entlassen und konnte nach Hause gehen. Draußen sagte Dr. Sahib, sehen Sie, Inder, wie Allah auf besondere Weise seine Zeichen zeigt. Über Dr. Sahib haben wir noch andere Überlieferungen. Über Baba Inder, der immer betete, ich möchte, dass mein Sohn Habibullah Sahib in der indischen Medical Service angenommen wird. Und ihm wurde gesagt, dass um dort arbeiten zu können, man im Ausland Erfahrung haben muss. Und er sagte, mein Herr hat Macht über alle Dinge. Und er bat mich zu beten für ihn. Und er bekam die Anstellung. Als er mich fragt, als er für als er mit seinem Vater zum Mulakat kam, zeigte er auf den Stern auf der Schulter seines Sohnes und sagte, sehen Sie, mein Herr hat meine Gebete angenommen. Dr. Said Abdus Tash Sahibs bezüglich ist bekannt, ein
ein Hakim Hamid Sahib, der bei der Beerdigung eines Nicht-Ahmadi-Mädchens sehr für ihm dankbar war und sagte, Dr. Sahib hat sich sehr eingesetzt an der Behandlung meiner Tochter. Jeden Freitag hat er für sie Zadqa gegeben. Er kam und von nah und weit kamen die Leute, um sich von ihm behandeln zu lassen, denn er arbeitete sehr viel auch mit Gebet in seiner Arbeit. Auch heute sehen wir die Ahmadi-Doktoren, wenn sie behandeln, dass sie das mit Gebeten begleiten, denn Shafi ist Allah, das Attribut des Shafi ist es, die Gott zu eigen ist. Deswegen beten wir zu ihm in seiner Eigenschaft als Shafi, als Heiler. Hazrat Maulvi Ghulam Rasul Sahib Raja berichtet, dass Fazana das Geschenk des Bad und durch die Tabligh-Arbeit in mir eine solche spirituelle Stärke entstand, dass ich viel betete und Gott mir außergewöhnliche Annahme meiner Gebete gewährte und ich für viele Probleme betete und Allah sie durch die Gebete in seiner Gnade befreite. Als ich Chaudhry Allahdad Sahib, der noch nicht Ahmadi geworden war, an der Moscheewand sitzend sah, wie er einen ganz furchtbaren Asthmaanfall hatte. Ich fragte ihn, wie es ihm geht, und er sagte, dass er seit 25 Jahren Asthma hat, wodurch sein Leben wirklich sehr stark beeinträchtigt ist. Und ich habe gefragt, ob er sich hat behandeln lassen, und er sagte, dass er sich von weit und fern von allen behandeln hat lassen, dass aber die Ärzte gesagt haben, dass das unheilbar ist. Deswegen hoffe ich nicht mehr auf Heilung. Ich sagte, Hazrat sallallahu alaihi wasallam hat keine Krankheit als unheilbar erklärt, die nicht durch Gebete geheilt werden könnte. Warum sind Sie hoffnungslos? Und er sagte, was kann ich noch erwarten? Und ich sagte, unser Herr, unser Gott ist der Herr über alle Dinge. Und er sagte, betete, die Gläubigen und Ungläubigen können zusammenkommen, aber Glaube und Unglaube kann nicht zusammenkommen. Darum seien Sie nicht ungläubig. Lassen Sie sich ein wenig Wasser bringen und ich werde das Damm machen, ich werde darüber beten. Und ich habe die Eigenschaften des Shafi Gottes so stark angerufen. Und ich habe gesehen, wie die Eigenschaft Gottes des Shafi wie eine Sonne aufging über dem Wasser. Und ich war mir sicher, dass durch die Segnungen von Hazrat Masih Maud und die Allah mein Gebet angenommen hat. Und ich habe ihm das Wasser zu trinken gegeben. Und das Asthma war geheilt und tat daraufhin nie wieder auf, obwohl er über diesen Tag hinaus wenigstens noch 14, 15 Jahre lebte. Und wegen dieses Zeichen hat Allah Chaudhry Sahib auch das Geschenk der Annahme des Ahmadiyyat geschenkt und hat ihn zu einem Muballigh gemacht. Maulvi Abdul Qadir Sahib, Maulvi Muhibbur Rahman berichtet über ihn. Am Ende meines Lebens war ich sehr krank und die Ärzte sagten, da ihre Lunge hat sich vollkommen aufgelöst und sie sind nur noch für wenige Tage ein Gast in dieser Welt. Hazrat Khalifatul Masih Sani habe ich um Gebete geschrieben und eines Nachts im Traum gesehen, wie ein Engel kam, der seine Brust öffnete, ihm seine Lunge zeigte, die vollkommen aufgelöst war und sie wegwarf und an ihrer Stelle neue, gesunde Lungen eingesetzt hat. Danach ist er gesund geworden wieder und hatte noch längere Zeit darüber hinaus gelebt. Khalifatul Masih Awwal berichtet von 1909 im Frühling, regnete es einmal über 9 Tage hinweg und verschiedene Gebäude sind deswegen eingestürzt und auch Maulvi Sahib hatte ein neues Haus gebaut,
Das war auch eingestürzt deswegen. Am 8. oder 9. Tag sagte Khalifatul Masih Awwal nach dem Zuhr-Gebet, ich bete etwas und sie alle, die hinter mir stehen, sagen nur Amin danach. Nach dem Gebet sagte er, ich habe heute dieses Gebet gebetet, das der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in seinem ganzen Leben nur ein einziges Mal betete. Dieses Gebet ist das Gebet, den Regen aufzustoppen. Es regnete zu dem Moment sehr, sehr stark und kurz danach hörte es auf zu regnen und bis zum Asr-Gebet war der Himmel vollkommen wolkenfrei. Diese Älteren und die Annahme ihrer Gebete, dafür gibt es zahllose Beispiele. Und bis zum heutigen Tag ist das, was wir in der Welt sehen. Heute sehen wir immer noch unsere Muballighin, die in der Tabligh-Arbeit aktiv sind und auch alle anderen, die das tun, wie ihre Gebete wie ihnen die Annahme ihrer Gebete gewährt wird. Hazrat Masih Maud a.s. Beziehung zu ihm, die Beziehung zu ihm hat uns die gewährt, dass Allah uns die Zeichen zeigt, die an der Annahme von Gebeten zu sehen sind. Hazrat Masih Maud a.s. wurde versprochen, dass ihm solche Menschen gegeben werden in seiner Gemeinde, die wie die Sterne am Himmel leuchten werden und zu einer Quelle der Führung werden für die Menschen. So hat Allah dem verheißenen Messias a.s. ein solches Bild gezeigt über die Mitglieder der Jamaat, über die er sagt, der verheißene Messias a.s. sagt, ich habe gesehen, wie nachts ich an einer Stelle sitze, es ist nachts, wo ich sitze, und noch jemand sitzt neben mir. Und dann habe ich zum Himmel aufgeschaut und habe gesehen, dass viele Sterne an einer Stelle am Himmel zusammenkommen. Dann nachdem ich die Sterne gesehen habe und habe auf sie gezeigt, das himmlische Königreich. Dann habe ich gefühlt, dass jemand an die Tür klopft. Als ich sie öffnete, sah ich, dass Miram Baksh, ein Mann, dort stand. Er hat mich begrüßt und kam rein. Mit ihm war ein anderer Mann, der mich nicht begrüßt hat und auch nicht hineinkam. Die Bedeutung davon habe ich so verstanden, dass das himmlische Königreich damit gemeint ist, die Reihe von gottesfürchtigen Menschen, die die Botschaft auf der Welt verbreiten. Und der andere Mann war gemeint, dass Allah ihm, und der andere Mann, dass Allah ihm dass er Bad machen wird. Und mir wurde ins Herz gegeben, fürchte dich nicht, Gott ist mit uns. Heute, wo die Seelen und die Ahmadis auf der Welt verbreitet sind, dass sie durch ihre Gebete mit Allah eine lebendige Beziehung haben und versuchen, unter diesen gottesfürchtigen Menschen zu sein, die wie Sterne am Himmel leuchten, welche für die Welt zu einer Quelle der Führung geworden sind und das himmlische Königreich wieder auf der Welt verbreiten. Jedes Herz sollte sich vor Allah niederbeugen. Hazrat Masih Maud a.s. Aussage sollte jeder Ahmadi in Gedächtnis behalten: Seid ein Pir, aber betet nicht Pirs an. Seid ein Wali, aber betet nicht Walis an. Allah Ta'ala möge uns das gewähren, dass wir diesem Khatamul Awliya und Khatimul Khulafa folgend unsere Gebete verstärken und dadurch die Zeichen der Annahme der Gebete sehen werden. Hazrat Masih Maud a.s. sagt, unsere Jamaat sollte das Tahajjud-Gebet sich zur Pflicht machen. Wer nicht viel beten kann, sollte wenigstens 2 Raku beten, denn dadurch wird er die Möglichkeit zum Gebet haben. In diesem Gebet ist eine besondere Wirkung, denn es wird mit dem wahren Gefühl im Herzen gebetet. Denn wenn dieses Gefühl im Herzen nicht ist, dann kann er solch eine lebendige Beziehung nicht aufbauen. Jeder muss solch eine lebendige Beziehung im Herzen aufbauen.
Und diese wird dann zu einer Quelle der Annahme des Gebetes. Weiter sagt er, alles wird durch das Gebet möglich. Wenn Sie in der Hand etwas Gutes tun können, ist es durch das Gebet. Allah hat uns die Möglichkeit gegeben zu beten. Wir können Weiß nicht in Schwarz und Schwarz nicht in Weiß verwandeln. Nichts können wir, aber durch die Gnade Gottes können wir alles erreichen. Möge Gott uns dazu befähigen. Noch etwas möchte ich hier hinzufügen. In der vergangenen Khutbah habe ich über unsere Älteren gesprochen. In Zusammenhang mit diesen Gebeten, was ich heute erwähnt habe, finde ich, ist es auch notwendig, dass ich noch etwas dazu füge bezüglich Abdul Basit Sahiba. Ich habe über sie Verschiedenes gesagt, aber eins habe ich ausgelassen gehabt, nämlich ihre Dienste für die Jamaat. Sie hat für die Lajna sehr viel gearbeitet, über eine sehr lange Zeit hinweg, aber ihre wichtigste Arbeit, die sie geleistet hatte, war die sie mit ihrem Mann Hazrat Mir Daud Sahib geleistet hatte. Hazrat Masih Maud a.s. Ansprachen und Khutbas, die ganzen Referenzen hatten sie sich herausgesucht und zusammengestellt, die in einem Buch veröffentlicht wurden. Auch in den Khutbas habe ich verschiedentliche Notizen daraus mir entnommen. Wann immer ich sie besuchte, saßen Mann und Frau zusammen und saßen an dieser Arbeit über eine sehr, sehr lange Zeit hinweg. Stunden über Stunden saßen sie daran. Das ist eine solche Aufgabe gewesen, welche es ermöglicht, dass wir, egal welches Thema wir besprechen, wir von Hazrat Masih Maud a.s. Aussagen finden können auf Anhieb. Und als zweiter Nutzen davon ist, dass man, wenn man diese liest, man sich wünscht, dass man die ganzen Ansprachen lesen könnte. Auch eine Abdul Basit Sahiba und auch ihr Mann bestätigte das über sie, dass er es außerordentlich in seinem Herzen Dankbarkeit fühlte und für sie betete, wie sie ihm geholfen hat bei dieser Arbeit und mit ihm zusammen diese Arbeit erledigte. Möge Allah ihnen großen Lohn dafür geben. Hazrat Khalifatul Masih Salis hatte auch Chaudhry Zarfullah Khan Sahib die Aufgabe erteilt, dieses zu übersetzen, und er hat es übersetzt in Essence von Islam, welche auch nunmehr veröffentlicht wird. 2 Bände sind schon veröffentlicht worden. Diese Auszüge, die diese Eheleute zusammengestellt haben, konnten nicht alle übersetzt werden, denn es war eine ganz große Aufgabe, durch die die Menschen große Inspiration erfahren hatten. Zum Beispiel hat eine englische Frau das gelesen und sie kam und sagte, wann wird endlich Brahina Ahmadiyya übersetzt? Ich habe diese Auszüge gelesen und ich möchte nun jetzt das original gesamte Buch lesen. Ich habe mich daran erinnert und ich wollte das hier unbedingt nochmal erwähnen, damit alle sie in ihren Gebete einschließen. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله